Die Zeit ist ein sonderbar Ding. Wenn man so hinlebt, ist sie rein gar nichts. Aber dann auf einmal, da spürt man nichts als sie. Das sind zentrale Sätze im Rosenkavalier, die Regisseur Marco Arturo Marelli denn auch als Motto seiner Inszenierung gewählt hat. Ich habe versucht, ein Verfließen von Zeit, von den Räumen zu zeigen und darzustellen, auch wegzukommen im Rosenkavalier von diesen gebauten Räumen, dass sich das auflöst, dass die Zeit fließt, manchmal natürlich auch stehen bleibt. Der Rosenkavalier ist Komödie und Tragödie in einem. Angesiedelt in Wien Maria Theresias, spiegelt sich hier aber auch das dekadente Vorkriegs-Wien zu Beginn des 20. Jahrhunderts. Und Marco Arturo Marelli setzt mit dem blinden Sänger noch einen ganz persönlichen Akzent hinzu. Der Sänger, blind habe ich immer vor der Wiener Staatsoper einen Sänger gehört. Ich habe ja sehr viel in Wien gemacht und dann fand ich, der war blind. Und mit diesem Sänger tue ich so ein Denkmal setzen für die alle, die so blind auf der Straße stehen und singen um ihr Leben, um ein Geld zu haben. Die Geschichte ist denkbar einfach. Ein dicker, älterer und anmaßender Freier, vom Vater begünstigt, wird von einem jungen, hübschen Offizier kurzerhand ausgestochen. Durch die permanente Walzerseligkeit aber, die erotische Freizügigkeit, entwickelt sich daraus eine wienerische Maskerade, hinter der scheinbar alles erlaubt ist. Doch es ist auch ein Tanz auf dem Vulkan, ein Totentanz des untergehenden Adels. Verkörpert durch den bäuerischen Baron Ochs, der, herablassend auf alte Privilegien pochend, gar nicht merkt, wenn ein Ding ein End hat. Ganz im Gegensatz zur sensiblen Marschallin, die den Prozess der Veränderung bewusst durchlebt, und der von Beginn an klar ist, dass sie ihren jugendlichen Liebhaber, ihren Cancan, an eine Jüngere verlieren wird.